Wir haben die Europameisterschaft 2024 insgesamt 1414 Mal mit weitestgehend originalen Kadern simuliert und heute zeige ich euch die Ergebnisse dieses absoluten Mammutprojekts. Wir werden uns hier anschauen, in welcher Gruppe die meisten Tore fallen, wer sich am häufigsten für die K.O.-Runde qualifiziert und natürlich wer da Turnierfavorit ist und auch einige Kuriositäten werden wir uns anschauen, denn zum Beispiel ist eine dieser 4 Nationen in einer von 1000 Simulationen tatsächlich Europameister geworden. Welche das ist, erzähle ich euch am Ende des Videos, aber wir beginnen dort, wo auch das reale Turnier startet, in der Gruppenphase. Und hier schauen wir uns nächstes Mal an, welche Gruppe am meisten Spektakel, also Tore bietet und an welchen Spieltagen ihr vielleicht lieber draußen das schöne Wetter genießen solltet. Was diese Frage angeht, gibt es einen ganz klaren Sieger und das ist Gruppe F, denn das war mit Abstand die torreichste von allen. In 1414 Simulationen fielen hier insgesamt 28.330 Tore, das sind im Schnitt 3,3 Tore pro Gruppenspiel, hier klingelt es im Schnitt also circa alle 25 Minuten. Und das liegt vor allem am Aufeinandertreffen zweier Nationen, die Offensivmaschine aus Portugal mit Cristiano Ronaldo, Leao, Bernardo Silva und so weiter und so fort, trifft hier nämlich auf die schlechteste Defensive aller Durchläufe und das ist Georgien. Die Georgier sind tatsächlich das erste Mal in ihrer Geschichte für eine EM qualifiziert. Viel Grund zur Freude hatten sie in unseren Simulationen aber nicht. Sie bekamen im Schnitt pro Durchlauf 7,12 Gegentore und stellten damit die löchrigste Defensive knapp hinter Slowenien und Albanien. Portugal auf der anderen Seite stellt die zweitbeste Offensive. Das Duell dieser beiden Nationen ging oft hoch aus. In Simulationen 1243 hatten wir mit einem 10:0 samt Cristiano Ronaldo Viererpack einen absoluten Highscore. Von furiosen Portugiesen geht's jetzt in die, nüchternste Gruppe des Turniers und das ist laut FM die Gruppe A und das ist die Deutschlandgruppe. Hier fiel nicht mal alle 40 Minuten ein Tor, im Schnitt waren es 2,37 pro Spiel. Besonders die Schotten hielten dicht, nur 5 Nationen bekamen in der Gruppenphase weniger Tore, diese Mannschaft zu knacken wird echt nicht leicht. Das hier sind dann noch die anderen Gruppen, ebenfalls viele Tore, nämlich insgesamt 26.908 und damit 3,17 Tore pro Spiel, fielen in Gruppe C mit England, Dänemark, Serbien und Slowenien. Sortieren wir mal alle Teams nach geschossenen Toren, hatten die Engländer tatsächlich die leicht bessere Offensive als Portugal, auch sie hatten ganz schön verrückte Ergebnisse mit dabei, wie zum Beispiel hier ein 8:0 gegen Slowenien in Simulation 38. Wenn man sich mal die Offensive der Engländer anschaut, dann ist das aber auch kein Wunder. Besonders Harry Kane wird hier der ganz große Faktor gewesen sein. Er ist wahrscheinlich der größte Favorit auf den Gewinn der Torschützenkanone oder wie auch immer das Ding in der EM heißt und liegt mit England hier vor seinem wahrscheinlich größten Konkurrenten Kylian Mbappé, denn mit einem ganz schönen Abstand auf Platz 3 liegen hier die Franzosen. Nach Belgien und Italien kommt dann erst auf Platz 6 Deutschland. Probleme in der Offensive bei großen Turnieren, das kennen wir ja so ein bisschen, aber wenigstens die Defensive um Tah und Rüdiger hielt absolut dicht. Nur die Franzosen bekamen noch weniger Gegentore als Deutschland. Überraschend schwach in Toren und Gegentoren fand ich die Österreicher, die in vielen Vorhersagen, vor allem hier auf YouTube, ganz oft sogar ins Halbfinale getippt werden. Schaut man sich mal die Liste der Tordifferenz an, ist Österreich nur auf Platz 18 von 25 mit einer durchschnittlichen Tordifferenz von minus 1,58. Die beste Nation sind hier die Engländer, sie holt eine Tordifferenz von 5,61. Auf dem letzten Platz landet Albanien und das ist ausgerechnet die Mannschaft, die ich selbst heute Abend beim Community-EM-Turnier übernehmen darf. Man kann ja nichts schief gehen. Perfekt. Wenn ihr euch übrigens fragt, wie ich den FM so oft simulieren konnte, dann ist hier ganz einfache Antwort, konnte ich nicht. Dieses Video hier ist ein absolutes Community-Projekt, denn 40 Leute haben sich tatsächlich in ihrer Freizeit hingesetzt, den FM durchsimulieren lassen und die Ergebnisse fein säuberlich in der Excel-Tabelle eingetragen. Den absoluten Highscore hatte Marcel mit 208 Simulationen. Ich hoffe echt, dass der Junge zwischendurch mal was gegessen hat oder auch mal geschlafen. Aber ein fettes Dankeschön an alle, die sich hieran beteiligt haben und vor allem auch ein fettes Dank an Lukas, ohne dessen Python-Skript ich diese ganzen Daten niemals irgendwie geordnet bekommen hätte. Über meinen Discord-Server werden wir in Zukunft noch viele weitere dieser Projekte machen. Also herzliche Einladung an jeden, der Bock hat, da nächstes Mal mit dabei zu sein oder einfach nur Lust hat, sich entspannt über den FM zu unterhalten. Ja, damit gehen wir wieder zurück zur Europameisterschaft. Das Thema Tore und Tordifferenz haben wir abgehakt. Kommen wir jetzt zur Platzierung innerhalb der Gruppen. Und hier gehen wir mal Gruppe für Gruppe durch und starten, wieso auch nicht, einfach mal ganz hinten in Gruppe F. Ja, und in Gruppe F herrschen Cristiano Ronaldos Jungs mit eiserner Hand. Die Portugiesen belegen im Schnitt Platz 1,3. Sie wurden also in den meisten Simulationen Gruppensieger, während die Türkei vor Tschechien landet und Georgien auf dem letzten Platz. In Gruppe E ist sich der FM nicht so ganz sicher, die Streuung war hier deutlich größer. Belgien landet knapp vor der Ukraine, die Slowakei und Rumänien sind die Underdogs der Gruppe. In Gruppe D ist sich der FM hingegen sehr sicher mit einem französischen Gruppensieg, dahinter kann aber alles passieren. Gruppe C sieht zum Verwechseln ähnlich aus, England liegt meilenweit vor dem Rest. In Gruppe B ist es dann wieder ein bisschen enger. Für mich überraschend haben die Italiener die Nase dann aber doch vorne. Spanien qualifizierte sich mit einer Durchschnittsplatzierung von 2,5
2,1 dennoch meistens fürs Achtelfinale. Und in der Deutschlandgruppe hat der FM auch eine ganz klare Meinung. Deutschland wird vor allem dank der Defensive locker Gruppensieger. Schottland, die Schweiz und Ungarn sind dafür relativ nah beieinander. Okay, und jetzt lass uns alle Teams nochmal in einer großen Tabelle auflisten und nach der Durchschnittsplatzierung sortieren. Denn hier seht ihr nämlich nochmal ein paar mehr interessante Rohdaten, wie zum Beispiel die Häufigkeit, mit der eine Nation einen bestimmten Platz belegt hat. Albanien zum Beispiel ist über 1000 Mal Gruppenletzter geworden. Nur 17 Mal wurden sie vor Italien, Spanien und Kroatien Gruppensieger, wie zum Beispiel in Simulation 63. Schaut man sich diese Riesentabelle mal an, sieht man 4 klare Gewinner der Gruppenphase. England, Frankreich, Portugal und Deutschland. Sie alle wurden in über 1000 Simulationen Gruppensieger. Auffällig ist nur, dass Deutschland von diesen 4 am anfälligsten für Schwankungen ist. Ja, und dafür können wir uns mal die rechte Spalte der Tabelle anschauen, denn hier habe ich mir für jedes Team die Standardabweichung ausrechnen lassen. Dieser Wert bildet im Grunde ab, wie groß die Streuung der Platzierung pro Team war. Übersetzt heißt das, bei einer hohen Standardabweichung ist sich der FM eher unsicher mit der Platzierung einer Mannschaft. Bei niedriger Standardabweichung gab es da relativ wenige Schwankungen. In den Top 4 jedenfalls hat Deutschland den höchsten Wert. Sie sind im Vergleich zu den anderen dreien auch mit Abstand am häufigsten als Gruppenletzter ausgeschieden, wie zum Beispiel hier in Simulation 1255 von Tim, in der Deutschland einfach kein einziges Spiel gewann und nur einen Punkt holte. Am unsichersten ist sich der FM bei der Ukraine und der Slowakei. Die beiden spielen gemeinsam in einer Gruppe. Wenn ihr also wetten solltet, dann nehmt Gruppe E mal wieder raus aus eurem Wettschein. Hier haben wir nämlich im Schnitt mit Abstand die höchste Unsicherheit in der Prognose, gefolgt von der Deutschlandgruppe. Alles klar, damit gehen wir mal in Richtung K.O.-Runde. Und nachdem wir ja schon die Gruppen gesehen haben, ist es nur wenig überraschend, dass die Mannschaft, die sich am häufigsten für das Achtelfinale qualifiziert hat, mit 99,2% der Simulationen die Franzosen waren. Nur in 11 Durchläufen mussten sie schon nach der Gruppenphase nach Hause fahren. Stellt euch mal vor, das hier wäre die reale Gruppe nach Ende des Turniers. Das wäre schon sehr verrückt. Auch England war in den allermeisten Fällen dabei, sowie Portugal, die sich sogar häufiger für die K.O.-Runde qualifizierten als Deutschland mit 96,7%. Die Albaner sind nur in 246 Simulationen und damit 17,4% der Europameisterschaften im Achtelfinale gewesen und damit das Schlusslicht. Ab dem Viertelfinale konzentrieren wir uns mal auf die absoluten Underdogs und das sind diese 4 schwächsten Nationen: Rumänien, Slowenien, Georgien und Albanien. Die Georgier zum Beispiel gewannen 13% ihrer Achtelfinals und landeten in 32 von 1414 Simulationen im Viertelfinale, immerhin. Albanien hingegen konnte ganze 24% der Achtelfinals gewinnen und zieht an dieser Stelle mit insgesamt 60 Viertelfinalteilnahmen vorbei an Georgien und Slowenien, die nur 57 Mal dabei waren. Außerdem weniger als 100 Viertelfinalteilnehmen konnten die Rumänen aufweisen, nur 88 Mal standen sie unter den besten 8. Und wie ich schon am Anfang gesagt habe, eine dieser 4 Nationen wird tatsächlich einmal Europameister werden. Um Europameister zu werden, muss man aber erstmal ein Viertelfinale gewinnen und ab dem Viertelfinale gibt es logischerweise keine leichten Gegner mehr, vor allem nicht für unsere Underdogs, die im Grunde eigentlich immer der leichte Gegner waren. Aber die Rumänen konnten trotzdem 16 ihrer 88 Viertelfinals und damit 18% gewinnen. Bei den Slowenen waren es immerhin 21%, bei Georgien 19% und Albanien hatte ganz große Probleme. Von ihren stabilen 60 Viertelfinals gewannen sie nur 5, also gerade mal 8%. Damit kommt Albanien auf 5 Halbfinalteilnahmen, Georgien auf 6, Slowenien auf 12 und Rumänien auf immerhin 16. Ins Finale schafften sie es aber zusammengerechnet nur 5 Mal. Rumänien und Slowenien nahmen jeweils an 2 Finals teil, Georgien an einem und Albanien war jetzt komplett raus. Das einzige Finale der Georgier fand in Simulation 774 von Marseille statt und hier spielte Georgien ein unfassbares Turnier. Sie setzten sich im Achtelfinale gegen Frankreich durch, gewannen das Viertelfinale gegen die Ukraine und dann im Halbfinale mit 2:0 gegen Italien. Im Finale ging es dann gegen die Niederländer und die waren die einzigen, die das übermächtig erscheinende Georgien bezwingen konnten, 3:0. Georgien geht also komplett leer aus und konnte genau wie Albanien kein Turnier gewinnen. Die Slowenen waren insgesamt 2-mal im Finale, aber auch sie konnten keins davon gewinnen und verloren hoch gegen England und Frankreich. Und damit werfen wir mal einen Blick auf Rumänien, genauer gesagt Simulation 854 von Nathan. Rumänien qualifizierte sich hier fürs Achtelfinale und sie bekamen in Kroatien hier eine vergleichsweise machbare Aufgabe, die sie in einem Kampfspiel in der 96. Minute durch ein Kopfballtor nach einer Ecke ausschalteten. Schon der Einzug ins Viertelfinale wäre ein Riesenerfolg, mit dem niemand gerechnet hätte, aber auch hier gewannen sie minimalistisch mit 1:0 und wieder war es ein Last-Minute-Tor, dieses Mal Elfmeter von Ravsan Marin. Dann im Halbfinale ging es gegen England. England war besser, aber in der 86. Minute passierte Pickford das hier und Rumänien gewann schon wieder mit 1:0. Im Finale dann traf Rumänien auf Frankreich. Für Frankreich war dieses Finallos natürlich ein absoluter Traum. Das ganze Land feierte wahrscheinlich schon vor Anpfiff quasi den Titel, doch die Rechnung wurde ohne unsere rumänischen Helden gemacht. In der 70. Minute ist es wieder Ravsan Marin per Elfmeter, der für das entscheidende 2:1 sorgt. Rumänien ist damit Europameister und Iordanescus Jungs Legenden auf Lebenszeit. Diese Simulation war mit Abstand die überraschendste von allen und dass so ein Ergebnis von 1414 Simulationen nur einmal auftritt, das zeigt schon, wie unwahrscheinlich das eigentlich ist.
Aber komplett unmöglich ist natürlich nichts. Stellt euch einfach mal vor, das würde tatsächlich passieren. Wäre komplett episch. Okay, und damit werden wir mal wieder seriös und kommen zu den Favoriten. An welcher Stelle landet die deutsche Nationalmannschaft im Gesamtranking? Dass sie ins Viertelfinale kommen, ist zumindest mal sehr wahrscheinlich, denn von den 1368 Achtelfinals konnte Deutschland 1009 gewinnen. Noch besser waren Frankreich, England und Italien. Besonders an den Franzosen scheint es keinen Weg vorbeizugeben, außer man kommt eben aus Rumänien. In 90% aller Simulationen stand Frankreich im Viertelfinale und von den 1274 Viertelfinals gewannen sie 1076. In unfassbaren 76% der Durchläufe landeten die Franzosen also im Halbfinale. Deutschland wird mit 43,6% aber auch noch eine sehr gute Chance auf einen Halbfinaleinzug gegeben. Spannend finde ich, dass die Spanier ein ganzes Stück hinter den Top 5 liegen. Sie waren nur in 21% der Simulationen im Halbfinale mit dabei. Damit gehen wir mal ins Finale. Geht es nach dem Football Manager, steht Frankreich mit einer Wahrscheinlichkeit von über 50% im Finale und das mit Abstand. Dahinter haben wir England mit 23,5%, dann Portugal, Italien und Deutschland relativ nah beieinander. Spanien und den Niederlanden werden Außenseiterchancen gegeben und dahinter haben wir dann das Verfolgerfeld, angeführt von der Ukraine und Kroatien, die tatsächlich vor Belgien liegen. Die finale Statistik ist aber die, auf die es ankommt, und das ist die des Europameisters. Und da fangen wir mal mit Deutschland an. Von insgesamt 303 Finals gewann Deutschland gerade mal 1/3. Und es ging nicht nur gegen Frankreich schief, sondern auch, wie hier in dieser Simulation, verlor Deutschland zum Beispiel mal gegen Ungarn im Finale oder das hier in Berlin gegen die Türkei. Ich will mir gar nicht vorstellen, was in Berlin los wäre, wenn das tatsächlich passieren würde. Ich glaube, Silvester wäre nichts dagegen. Geht's also nach dem FM, würde das Finale Frankreich gegen England lauten, mit dem klaren Europameister Frankreich. Deutschland wird nur an 5. Stelle gesehen, noch hinter Portugal und Italien. Also, das war das Ergebnis aus über 1000 Simulationen. Schreibt mir gerne in die Kommentare, welche Statistiken euch vielleicht noch interessieren. In diesem Video hier seht ihr, was passieren würde, wenn der deutsche EM-Kader in der Bundesliga und der Champions League antreten würde. Schaut es euch an. Bis zum nächsten Mal. Haut rein.